Ich bin leider gezwungen, eine kleine Änderung vorzunehmen. Wollte eigentlich Spiele von der Xbox One und der Abwärtskompatibilität zeigen beziehungsweise bringen. Leider sind viele Spiele, die ich vor Jahren auf der Xbox 360 gekauft habe, auf CD wohlgemerkt, nicht auf der Xbox One installierbar und im Store nicht verfügbar. Oder ich muss sie neu kaufen. Frage: Wieso stellt man diese Abwärtskompatibilität zur Verfügung, wenn die Hälfte der Spiele nicht zur Verfügung steht? Oder ich muss sie nochmal neu kaufen. Ich weiß, die Xbox Series X ist gerade neu rausgekommen und da muss man die Kuh eben erneut melken. Wie ihr im Hintergrund sehen könnt, mit Red Dead Redemption zeige ich euch ein Beispiel. CD rein in die Xbox 360, es wird installiert, dann ab damit auf die Xbox One, siehe im Store, 29,90 bitte. Irgendwie habe ich bald keine Lust mehr auf Videospiele. Entweder unfertig, vollgestopft mit Pay- oder Abo-Walls oder zahl fünfmal fürs selbe Spiel. Falls zukünftig nur ältere Spiele folgen, entschuldige ich mich nicht für. Ciao.